3 Tage Bimobil und ganz viele Iveco's. Und ja, das ist das Privatauto vom Stefan. Und viele Menschen bei Bimobil sagen, das ist ein Feuerwehrgeräteträger. Ja, wir haben das Fahrzeug seit 2017 für uns selber im Einsatz. Und die Fahrzeuge, die wir selber fahren, sind natürlich auch immer Erprobungsträger. Und das ist natürlich vollgestopft mit Technik, die wir wissen wollen, ob sie funktioniert, wie sie funktioniert. Und wir haben auch ganz viele Gerätschaften dabei, wo man sagt, das können wir unseren Kunden empfehlen, wie Sandbleche, wie Hebekissen zum Bergen, Seilwinde vorne dran und wie gesagt, mehrere Sparten, wo ich gesagt habe, die will ich mal ausprobieren. Da habe ich natürlich auch so ein bisschen den Spleen, dass ich auch gerne Technik dabei habe. Schönes Detail sind hier die Riffelbleche oben. Die sind auch nicht überall? Die sind nicht überall, aber wir haben den Alkoven keine Reling oben drauf. Und das heißt, wir haben den Alkoven, die Ecken einfach so geschützt, dass wenn ich im Wald fahre, einfach mit dem Alkoven mal ein paar Äste wegdrücken kann, ohne dass mir das Aufbaublech zerdetscht wird. So, du hast die Echtglasfenster KCT. Ich habe die KCT Echtglasfenster, ich genieße sie, das ist ein Invest in Komfort. Ich möchte selber nichts mehr anderes haben. So, sie sind ruhig, leise, wärmedämmend, ja, einbruchsicher oder einbruchhemmend extrem. Genau, so ist es. Das ist so. So, dann kleines Detail, wo ich mich eben schon gefragt habe, ob da Stromstoß rauskommt, wenn irgendjemand böse war, muss 2 Finger reinstecken. Nee. Was ist das? Unser Schweinenäschen. Nein, wir haben umgerüstet von Truma, die wir inzwischen ja von vielen Fahrzeugen kennen, auf Webasto und Vale. Das heißt, ich habe jetzt eine Webasto Dieselheizung und Vale Gasheizung drinnen, ja, als redundantes System, und das haben wir vor 1,5 Jahren umgerüstet zu Testzwecken. Das heißt, inzwischen verkaufen wir das viel, aber das ist das erste Fahrzeug, wo wir das in dieser Kombination drinnen haben, auch ein Vale Gasboiler zum Muss ich mal blöd fragen, das ist die Luftzuführung? Das ist die Luftzu- und Abführung. Hier unten? Ja, geht normalerweise unten raus im Boden, aber dadurch, dass das eine Nachrüstung war, haben wir dann eben diese Kaminsituation selber gebaut und funktioniert aber hervorragend. Da war auch Webasto im Haus und hat das mit eingebaut, mit unterstützt. Wie gesagt, läuft als Test. So, hier ist eine kleine Schiene, Airline, was kann die? Das sind einfach die Airline-Schienen, Zurschienen, da kann man Ringe einbringen, kann man auch mal einen Hund hinhängen oder ein Filtersystem dranhängen, was auch immer. Oh, ich brauche das. Praktisch. Man könnte sie theoretisch auch ankleben, oder? Es ist geklebt und geschraubt. So, aber nur mit Sikaflex und Schrauben. Die Schrauben sind bloß zum Anheften, bis Sikaflex dann hält. Okay, das heißt, man könnte sie, sag mal, wenn man das angeklebt hat mit Sikaflex, wird es nochmal runterkriegen anschließend? Mit viel Arbeit und einem ganz scharfen, dünnen Messer, einer biegsamen Klinge, das ist viel Arbeit. Aber wenn ich es runterreiße, zerstöre ich die Kabine. Das hält so gut. Okay, also das hält. Ja. So, dann komm, lass uns mal ein Stück zurückgehen, dass wir erstmal allgemein mal gucken. Ja, ich habe bloß gerade eben, ich habe echt gedacht, das wäre so ein Haltesystem irgendwie für jetzt eine Wäschespinne oder so, die du da einfach reinsteckst. Nein. Das sind wirklich also ein selbstgebauter Kamin für die Heizung, die wir jetzt zum Test drin haben. Ja, das ist ein ziemlich coolen statt ein Rohr. Hast du oben jetzt hier dieses Aluprofil? Reling, ja. Gefällt mir gut. Ja, klar. Haben wir inzwischen auch oft schon verkauft. Ach so, das sind so Ideen, die du hast? Das sind so die Ideen, das testet man, die Leute sehen das und sagen, ja, genau so will ich das. So, dann hast du hier ein tolles Dekor drauf, gefällt mir echt gut. Ja, haben wir uns auch mit unserem Folierer zusammen überlegt, war die Vorgabe in ihm, was wir haben wollen. Fahrzeugfarbe übernehmen. Wir sind keine Wüstenfahrer, sondern meine Frau und ich sind eher so die Skandinavien-Nordland-Fahrer, da fühlen wir uns wohl und das spiegelt das ein bisschen wider. Macht das Fahrzeug sehr freundlich. Ja. Und unterbricht ein bisschen die Kontur, fällt also nicht ganz so auf. So, das ist euer Landkreis, Ebersberg, ja. Landkreis Ebersberg, Oberpframmann, Gewerbegebiet Aich. So, da links oben ist eine Antenne. Das ist eine DVB-T-Antenne. Wenn wir mit dem Auto auf der Messe stehen, gönnen wir uns tatsächlich Fernsehen. Auf DVB-T? Aber nur über die terrestrische Antenne, weil wir gucken dann fern auf der Messe in Stadtnähe, da funktioniert das hervorragend. Wenn wir irgendwo draußen sind, gucke ich durchs Fenster in die Ferne, auf keinen Fall einen Fernseher. So, hier sind auch die Airline-Schienen. Da könntest du alles dran machen, Fahrradträger, jetzt sind hier Sandbleche dran. Richtig. Wir haben hier die Sandbleche dran, die kann ich abklappen und nochmal als Werkbanktisch nehmen, obwohl es hoch ist, können wir mal schnell machen. So, die sind noch geschützt gegen Diebstahl mit den Fahrradträgerschlössern, hätte ich fast gesagt. Ja. Aber ja, das ist sowas Ähnliches, gell? Genau sowas. So, da machst du einfach 2 Schrauben los und dann hast du die Möglichkeit, da was abzustellen. Also das ist multifunktionell. Genau, ist multifunktionell. Den Grill können wir drauf machen.
Grill drauf tun. Ich habe hier dahinter, hinter diesem Riffelblech, nochmal 2 Hubkissen, die jeweils 30 Tonnen heben. Damit kann ich also das Auto jederzeit hochheben, um das Ersatzrad zu wechseln und so weiter. Einen Kompressor habe ich dabei. Funktioniert super. Man kann auch mit dem mal, wenn man irgendwo beim Unfall helfen muss, ein Auto ein Stück wegdrücken oder so. Kommt aus dem Rettungsbereich, Bergungsbereich. Und das, was ist das? Das ist tatsächlich die Aufnahme für einen Fahrradträger. Ich kann hier an das ganze Paket noch einen Fahrradträger oben dran machen. Da oben ist die Aufnahme zum Einhängen und unten ist das zum Abstützen. Ganz klassischer Fahrradträger. Cool. So, sag mal, wenn man sowas montiert, die Airline-Schienen, ist der Abstand genormt oder war das jetzt egal? Nein, das gibt man vor. Das gibt man vor. Das heißt, du sagst genau der Abstand, dann kann man damit am meisten was machen? Ja, in dem Fall war der Abstand halt Fahrradträger mit dem Grundsystem. Da steht dann mal Fahrradträger dabei. Genau. Und die Senkrechten haben wir dann einfach dementsprechend angepasst. So, das Material ist Alu. Es gibt hier einiges zu sehen, Jungs, also passt auf. Denn der Stefan hat Hunde, liebt Hunde. Ja, wir sind immer mit Hunden unterwegs. Unsere Hunde fahren extrem komfortabel. Ich zeig mal gerade ganz kurz nochmal von der Seite, dass die Leute es sehen. Vielleicht auch so als Idee. Und jetzt kommt's. Es sieht original aus wie im Zoo. Das ist so, aber das ist jetzt tiergerecht, muss man sagen. Absolut. Besser geht's nicht. Hier oben sitzen die Hunde drin. Wir haben hier, man darf es gar nicht laut sagen, Warmluftausbläser. Ja. Wir haben hier oben einen Klimaanlagenausbläser, Ja. dass die Hunde also wirklich klimatisiert sind. Hier vorne in dem Fach. So, das ist der Löwenkäfig, wird geöffnet. Hier vorne in dem Fach steht Wasser in einer Aluwanne drin. Achso, du hast sogar eine Durchreiche. Das heißt, sodass ich auch von drinnen drankomme, ohne den Löwenkäfig aufzumachen. Das heißt, die Hunde können auch jederzeit während der Fahrt saufen. Und wenn wir auf Messe sind, dann wohnen die auch einfach da drinnen und wir haben die Seitenklappe offen, es geht Frischluft rein. Dann ist auch meistens nach innen offen, sodass die Hunde sich auch verziehen können, wenn zu viele Leute davor stehen. So, liebe Zuschauer, also wenn ihr jetzt hier böse kommentiert, ja, bringe ich euch um, denn das ist wirklich das Beste, was ich je gesehen habe. Also die Hunde sind komplett integriert im Innenraum. Ja. Du kannst das Ding offen stehen lassen, wenn du willst. Normalerweise ist offen. Normalerweise ist das Gitter hier hinten dran, nach hinten geschoben. Normalerweise ist offen. Ich kann sie aber auch während der Fahrt einfach sicher hier drinnen lassen. So, du hast die Hunde ganz oft an den Airline-Schienen einfach mit einem Band dran, ja, dass sie mal nicht weglaufen. Das sind halt teilweise doch recht wilde Hunde, die du hast. Ja. Wolfshunde. Also der eine ist ein Wolfshund-Mix und der andere ist ein tschechoslowakisches Wolfshund-Mädchen. Jetzt gerade noch ein Baby, aber ist unser 3. TWH. Das heißt, wir sind also seit 2003 mit diesen Wolfshunden unterwegs. Ja, das ist toll. Das sind Familienmitglieder. Ja. Dann kannst du hier drunter du schön stehen im Trockenen. Auch hier wieder diese Stangen, die das Ganze zuhalten mit Sicherheitsschloss. Man könnte ja jetzt theoretisch hier noch ein Fenster reinmachen, damit die Hunde rausgucken können. Könnte mal machen, haben wir aber Abstand genommen davon. War in der Diskussion, dass wir im Heckbereich einfach nur eine Scheibe reinsetzen, kein Fenster. Aber wie gesagt, da haben wir Abstand genommen davon, weil die oft nach innen können und wie alle Hunde niemals in der Sitzbank sitzen, wenn sie unbeaufsichtigt sind. Ist das jetzt zulässig? Weil die müssen ja irgendwie in einem festen Behältnis sein, dass sie nicht rumfliegen? Nein, das ist eine Ladungssicherung. Der Hund kann nicht nach vorne fliegen. Okay, prima. Das ist das Traurige in der Gesetzgebung. Hund ist Ladung und ich brauche eine Ladungssicherung. Okay, der muss dann angeschnallt werden? Muss eingeschnallt werden, beziehungsweise muss in einer sicheren Box sein. Okay, Zagis, was magst du? Zagis mag ich, ja klar. Es sind stabile Boxen, das ist ein Klassiker. Das ist was Teures und sehr Gutes. Wollen wir mal eben reinschauen? Ja klar, mach auf. So, und das da, nehme ich ja an, das sind die Hundekissen, oder? Nein, das sind unsere Schafsfelle. Wenn man mal bei kaltem Wetter am Lagerfeuer sitzt mit unseren Campingstühlen, nehmen wir einfach die Schafsfelle. Achso, das sind die Auflagen, da sitzt du drauf? Die Auflagen, das ist super warm. Das sind Schafsfelle. Auch die armen Schafe. Ganz normale Schafsfelle. Na gut, wer Schafe isst und der kann auch das Fell als Unterlage nehmen. Verstanden. Das haben die Leute übrigens schon seit Millionen von Jahren gemacht. So ist es. Also, wenn du mal zeigst, da ist die Außendusche, wenn wir schon dabei sind. Genau. Hier ist Abwasserablasshahn. Hier ist normal Warmlufteinlass, der dann auch über die Entlüftung bei den Hunden hochstreicht und dass mir hinten nichts einfriert. Und einfach Außendusche. Wenn ich jetzt Hundeliebhaber bin, mir gefällt der Grundriss, kann ich sagen, hätte ich gern genau so? Selbstverständlich. Geht. Und was uns immer ganz wichtig ist, für Hunde immer. Ja, Hund gehört zu Bimobil, gehört zu Reisemobil, da geben wir uns echt viel Mühe. Mein Gott, hier ist wahrscheinlich ein Krankenhaus drin, ne? Da ist ein Krankenhaus drin. Echt? Ja.
mehr oder weniger. Das ist was Tolles. Wir machen bei unseren Offroad-Trainings immer Notfallmedizinkurs. Wir haben nochmal einen 3-Tageskurs gemacht. Da haben wir mal richtig investiert in Sachen, wo man wirklich, wenn man weit draußen unterwegs ist, wirklich helfen kann. Das ist ein Hitzekissen, wo ich einen wirklich, der am Erfrieren ist, sowie diese Wärmepads, bloß als Weste. Achso, die fangen selbst an, warm zu werden? Ja, genau. Okay. Stiffneck, Desinfektionsmittel. Stiffneck ist für den Hals, oder? Ja, für Schleudertrauma und so weiter. Ja. Medikamente für unsere Hunde, nochmal spezielle Sachen, Wundversorgung, ein ganz großes Packerl. Hier Critical Bleeding, das heißt, wenn lebensbedrohliche Blutungen sind, da ist ein Tourniquet dabei, wo ich abbinden kann, wo man zustopfen kann und so weiter. Also das ist richtig ein professioneller Kasten und ich glaube, jeder Notarzt würde sich freuen über die Kiste. Ich habe übrigens, mein Sohn ist gestürzt in Italien. Und ich hatte mir mehrere Verbandskasten zugelegt. Die Dinger kosten nur im Internet nur 12 €, sind genormt. Habe einen sofort öffnen können, weil ich wusste, wo er war. Und hat schon das wichtigste Zeug, um die Blutung zu stoppen. Also ich sag mal, es lohnt sich da zu investieren, sich genau aufzuschreiben, wo es ist. Weil wenn der Notfall kommt, dann muss es schnell gehen. Da kannst du nicht noch in irgendeiner Kiste kramen, wo der... Und bei einem schweren Unfall mit einer offenen Hauptader, man hat 3-4 Minuten Zeit. Und dann hat man alle Zeit der Welt, weil Patient tot. Die Leute haben schon, ist wahrscheinlich lange her gewesen, dass dieser Notfallkurs, den man vor 44 Jahren mal gemacht hat. Wir sind beide über 50 und Erste-Hilfe-Kurs beim Führerschein mit 18, oder? Ja. Nee, mit 16 sogar. Mit 16 also. Hat nämlich noch gegolten. Moped. Ja. Das war so, ja. Aber das ist mir ein persönliches ganz, ganz wichtiges Anliegen, dass man sagt, wenn ich Offroad unterwegs bin, weit weg von der Zivilisation, macht euch Gedanken über die Notfallmedizin. Und auch ruhig, wenn mal jemand Fremdes von betroffen ist, ruhig öffnen, auch wenn es Geld kostet. Ja. Das hier ist praktisch Public Domain. Läuft irgendwann ab, muss ich sowieso austauschen, dann kann ich es auch mal wirklich jemandem zugutekommen lassen. Ja, also absolut. Das ist mir ein persönliches Anliegen, dass man sich da wirklich Gedanken drüber macht und auch Kurse macht entsprechend. Ja, ich hatte mal einen schweren Verkehrsunfall und dann habe ich schnell gerufen, bringt mir das und das. Dann haben alle schon geguckt, oh je, mein Verbandskasten. Genau. Und irgendeiner hat mir dann mal endlich was gebracht. Der Mann ist dann auch leider verstorben. Das ist dann, wurde erwischt vor mir von einem Auto. Ja. So ist es manchmal. Ich habe das mit 16 auch erlebt. Und der Patient, den ich versorgt habe, der hat es leider auch nicht überlebt. Lag aber nicht an mir, sondern er hatte keine Chance. Ja, oft ist es ja so. Er war extrem schwer verletzt. Ja, jetzt ist es so, du bist ja mit dem Auto oft in, sag mal, Finnland warst du auch schon? Finnland waren wir und eben diese 4 Wochen Russland, wo wir auch harte Strecken gefahren sind, das haben wir mit diesem Auto gemacht. Ist schön warm, das Auto? Innen drin ja. Innen drin ist super. Eine Wohnung, richtig. Also schön. Das ist wie eine Wohnung. Wir waren mit dem Fahrzeug auch schon bei minus 20 Grad unterwegs. Kälte haben wir es nicht erwischt, weil war halt nicht. So, noch ein Fach. Das ist ja wie Weihnachten bei dir. Ja, ja. Hier sind überall Sachen drin. Foto. Stativ, noch die Bergstiefel. Hier ist meine Feuerkiste, alles was man zum Feuer machen braucht. Mach mal auf. Ach, nochmal Zages. Ich werde übrigens nicht gesponsert von Zages. Die zahle ich. Das wird sich ändern, glaub mir das. Wenn ich das Video zeige. Zages, aber das Zeug ist unkaputtbar. Ist auch dicht? Ist er wasserdicht? Das ist wasserdicht, ja. Wasserdicht, robust, gehört einfach mit dazu. Eine Axt und... Eine Axt haben wir noch mit dazu. Fiskars habe ich auch. Ja, klar. Fiskars ist gut. Nochmal eine Gaslaterne, nochmal einen Gaskocher, beziehungsweise einen Benzinkocher. Das ist eine geile Sache. Das ist eine Feuerschale, zusammenfassbar. Steckbar. Gibt es eine Feuerschale in dieser Größe. Super Sache. Ständig im Einsatz. So, der Hersteller von dem? Releum Design. Warte mal, ich filme das mal ab, weil die Leute direkt wieder fragen, was ist denn das? Releum Design. Releum Design, gib mal auf die Webseite, da ist es aufgebaut, könnt ihr sehen. Genau. Toll. Releum ist ganz einfach, das ist Dirk Müller. Ja, klar, ich erkenne es direkt. Sag mal, da sind feuerfeste Handschuhe? Ja, Petromax. Da kannst du wirklich ein brennendes Stück Holz anfassen, oder? Damit holst du dir mal schnell ein Stück Kohle weg. Ja. Ist nicht zu empfehlen ohne. Nein, das habe ich schon mal gemacht. Da greift dann die Natur und erinnert einen dran, dass man gerade blitzt. So, du hast da hinten noch was liegen. Was ist da drin in der anderen Box? Wir gucken jetzt nicht rein. Das ist meine Krustbox mit die Werkzeugzubehör, Kabelbinder. Okay, also das habe ich uns auch. Und das sind deine Meindl Komfortfit. Von
von deiner Frau. Genau, noch ein paar Rucksäcke, die immer standardmäßig da drinnen sind. Hier in der Mitte in der Kiste, da tun wir dann Zwiebeln und unser Gemüse rein, wenn wir unterwegs sind. Hier vorne ist üblicherweise noch eine Elektrokettensäge mit dabei. Und hier, was hier drin? In dem Zages. Boah, eine Schaufel. Bergegurte Schaufel. Ein Klappspaten. Ja. Das ist Bergegurte. Das war alles schon im Einsatz, wie ich sehe. Das war alles schon im Einsatz, ja. Okay. Gut, der Gurt noch nicht, der ist noch zu, original. Der ist noch zu. Aber nur, weil ich bei einer Veranstaltung meinen eigenen kaputt gemacht habe. Ist ja oft so, es regnet dann, da wird die letzte Wiese dann zum Schlammfeld und dann musst du Leute rausziehen. Ja. Und wenn man so ein Autofahrt fährt und dann auch noch der Chef vom Bimobil ist, dann erwarten alle Leute, helf mir mal. Freespool ist, glaube ich, entkuppeln. Ja, das heißt, wenn ich den mache, kann ich jetzt das Seil rausziehen. Okay, und dann anschließend wird es dazu gemacht. Hier kommt die Fernbedienung dran am Strom und dann kann ich einfach ausfahren. Fernbedienung. Also am Kabel. Am Kabel. Am Kabel. Toll. So, komm, wir gehen mal schnell rein. Wir haben noch 9%. Ja. Kriegen wir aber hin. Hier nochmal ganz kurz, wie immer üblich. Hier ist nochmal Unterlegholz. Und deine. Und diese berühmten Kokosdinger für die Trockentoilette. Ja. Diese Blöcke. Das ist das so. Gastank. Gastank, okay. Und der Entsorgungsschlauch. Genau, Entsorgungsschlauch fürs Abwasser. Grauwasser. Boah. Filteranlage. Krass. Schläuche für die Hubkissen. Petromax. Dutch Oven. Ja. Toilettenpapier natürlich. 230, also der ICC 3000 Sicherungsbox, wie wir uns schon ein paar Mal angeschaut haben. Sag mal, der ICC 3000 ist relativ zugebaut. Das macht dem nichts wegen der Lüftung. Das geht gut so. Okay. Hier, er lüftet hier. Lüftet hier, okay. Ja. 2x180 Ampere-Stunden Lithium und unten drunter die 3 kW Klimaanlage von Dometic. Zeig mal das Ding hier, trotz 9% Akku. Hersteller von dem? Famous Water. Famous Water. Ist gut? Absolut. Das ist das, was wir die ganze Zeit verwenden. Das sind Katadyn Keramikkerzen und Aktivkohlekerzen, wenn man es im Innenbereich macht, im Außenbereich nur Katadyn, also die Keramikkerzen. Das ist von Grundfos eine Wasserpumpe, hat eine Hubhöhe über einen druckfesten Schlauch bis zu 7 Meter. Das heißt, damit hole ich mir mein Wasser aus dem See oder aus dem Fluss. Gehe über einen Filter rein, fülle meine 200 Liter Frischwasser, habe innen drin nochmal ein Filtersystem und generiere mit mein Trinkwasser. Und unsere immer mitfahrenden Wassertester, die Hunde saufen das. Okay. Weil die sind extrem empfindlich auf komisch schmeckendes Wasser. Achso, die testen das dann für euch. Und wenn ein Hund ein Wasser säuft, dann ist es ein gutes Wasser. Ist ja wie im Römischen Reich früher, da gab es auch mal so Vorkoster. Vorkoster, genau. So, du hast immer eine Druckwasserpumpe nochmal dabei, für alle Fälle? Eine neue? Da liegt noch eine? Genau. Okay, also. Für den Fall der Fälle. Nehmt eine mit. Das ist der Kompressor, mit dem fülle ich auch die Reifen auf. Und TI Systems, das ist die Reifendruckregelanlage. Damit kann ich also über 4 Schlauchdepots 4-mal gleichzeitig die Reifen anstecken. Und so, dann den manuell anstecken. Aber ich bin halt deutlich schneller und komfortabler, als wenn ich jeden Reifen einzeln machen muss, sondern ich stecke an, sage, ich hätte gern 5 Bar und dann das ist läuft wie an der der Tankstelle. Kompressor wie an der Tankstelle. Läuft der Kompressor, bis ich 5 Bar habe. Zeitgleich auf alle Reifen. Zeitgleich auf alle Reifen. Cool. Und auch ablassen. Das heißt, ablassen bin ich deutlich schneller, weil er 4 Reifen gleichzeitig ablässt. Und beim Hochpumpen halt, was der Kompressor hergibt. Schönes Detail ist natürlich auch ein Astschutz für die Dometic. Ganz wichtig. Ganz wichtig. Wir fahren im Gebüsch, wir fahren im Wald und ich will mir ja nicht die Markise runterreißen. Prima. Wollen wir eben reinschauen? Ja, das hier ist eine Zwangsentlüftung oder was ist hier drin? Eine Zwangsentlüftung über Bayern Luft. Das ist eine Entlüftung, die über einen Wärmetauscher trocknet und lüftet. Das kenne ich. Das heißt rein raus die ganze Zeit. Genau. Ja, genau. Und läuft ständig über einen kleinen Lüfter. Pustet auch. Also das ist eine ganz, ganz tolle Sache. Und bei den Fahrzeugen, die rein mit KCT sind und keine Zwangsentlüftung haben, sollte das unbedingt mit dabei sein. Okay, das Ding ist dicht, kann man sagen, oder? Ja. So, das Bayernluft kostet? Liegt ungefähr mit Montage beim Tausender, wenn ich es richtig in Erinnerung habe. Bayernluft, ich habe erst gedacht, du wolltest mich hier veräppeln. Nein, heißt so. Bayernluft.
Die machen das auch aus diesen modernen, hochenergetischen Häusern, wo du ja auch immer dieses Belüftungsthema hast. Boah, ist das hier eine Kiste. Das macht richtig Spaß mit dir. Da ist alles drin, sage ich doch. Ja, aber ein Testfahrzeug. Testfahrzeug. So, natürlich eine Treppe. Die war schon mal weg, die Treppe? Die habe ich mir in Russland mal zum Parallelogramm gemacht und habe es zurückgebogen. Es geht aber noch so einigermaßen. Okay. Das sind diese Lampen, von denen du erzählt hast, die super hell sind, gell? Ja. Genau. Boah! Krass, ich werde blind. Das heißt wahlweise Ja. Turbo oder nicht Turbo. Du kannst runter, du kannst dimmen. Warte, ich komm mal kurz. Oh. Ich sag, du kannst ja stufenlos durchdimmen. Ja. Oder mit Doppelklick jeweils die Endstufen anfahren. Ich habe dieselbe Heizung wie du. Zumindest dasselbe Panel. Also das ist... Wie gesagt, wir haben gerade umgerüstet als Hauptheizung Diesel Webasto. Redundante Heizung Whale Gas. Das ist der Gasboiler von Whale. Sag mal, Whale kommt aus dem... Schiff ist, glaube ich, Gas verboten, gell? Ja, aber das sind, wie gesagt, Whale wurde von von Webasto übernommen, sodass der Ansprechpartner jetzt Webasto ist. So, dann hast du das High-End Büttner-Display. Genau, ja. Aber funktioniert. Funktioniert, genau. Genau, das zeigt nämlich gerade gar nichts an, nur das Wichtigste. Du lässt dich nicht ablenken. Es liegt gerade kein Landstrom an. Genau. Und Hauptschalter ist auch aus. So, das heißt, du schaltest dann die 3er 6 Ampere, die schaltest du dann hinten übers Gerät, über den Kippschalter oder wie? Also jetzt wird ja kein Strom abgefragt. Nein, wenn du jetzt stehst, zum Beispiel am Campingplatz und du musst die Strommenge begrenzen, das kann der Büttner ja. Das macht er automatisch, genau. Macht automatisch, Ja, okay. macht automatisch. Der Schalter, was kann der? Der Schalter macht mir meine Umfeldbeleuchtung. Ah, dass außen hell wird. Ja. So, und das, wie funktioniert das? Hier der Regler? Das ist die Gasheizung. Ah, okay. Touchscreen. Ist die leise? Die ist leise, absolut. Okay. Also nicht so die ganze Zeit? Nee. Nein, ist Gut, du hast ja auch KZT-Fenster. Okay. Richtig. Gucken wir auf die Uhr, noch 6%. Ja. Das ist so ein Selbstschutz, denn ich wollte ja heute irgendwann mal fahren, jetzt ist schon Nachmittag, ich wollte eigentlich um 12 fahren, aber das ist bei dir wirklich wie Phantasialand. Du kommst von einer Achterbahn zur anderen. Ja. So, und hier sieht man schön, das ist das ist das nicht schön gemacht, jetzt mal ehrlich, handwerklich? Nein, das ist super. Man sieht, dass unser Humor, der Große, der kommt aus dem Tierschutz, der ist manchmal nicht einverstanden. Man sieht ihm das an, aber wie gesagt, es ist Holz. Wenn wir das Auto abgeben, was zum Jahreswechsel irgendwann sein wird, weil wir uns selber ein neues Auto nehmen, dann wird das alles nochmal repariert. Du hast Kinder? Ja, Tochter, die ist jetzt 19, fährt aber noch gerne mit, wenn wir die entsprechenden Touren machen. Das ist ihr Reich. Krass, schön. Das ist heimelig. Also ich glaube, da machst du zu. Genau, Vorhang zu und dann kann man auch Teenager sein und mal eine Runde vor sich hinschmollen. Und das ist wirklich gemütlich da drin. So, und zur Not könntest auch du hier schlafen, wenn du mit deiner Frau unterwegs Ich kann bist. schlafen. Genau, wenn einer mal sich aus dem Weg gehen will. Ja. So, dann vielleicht mal im Schnelldurchlauf. Hinten hast du eine Spielwiese, Alkoven. Genau, wir haben Alkoven, das ist wie beim EX420, das ist standardmäßig. Wir haben den Kühlschrank hier reingesetzt. Warte, ganz kurz. Ich zeig mal gerade Querbett. Querbett, 1,40er Breite. 1,40er Breite, dann Kühlschrank. Ganz normaler der Dometic-Kühlschrank. Jetzt habe ich einmal die Chance, weißt, ich gucke ja in alle Kühlschränke immer. Das ist so ein Running Gag bei mir. Und jetzt Hier, da ist was drin. Ja, du hast eine Milka drin. Was ist das da oben? Also das ist so eine Soße oder was ist das, das Schwarze? Ja. Oder ist das ein Deo für Männer? Das Schwarze ist ein Ketchup. So, Kräuterbutter. Boah, das sieht aus wie bei mir, fürchterlich. Ja. Also ist überhaupt nichts Frisches drin. Ist der. Ja gut, jetzt nicht, wir sind ja nicht unterwegs. Normalerweise ist da wirklich frische Sachen drin. So, das ist eine Taschenlampe? Ja, die ist gerade nicht dabei. Das ist die Betty. Okay. Betty, das ist eine richtig leistungsfähige Taschenlampe, fest verbaut mit der Ladestation. Betty, ja. Okay. Von Lupine. Sündhaft teures Teil, aber genial. Was kostet? Tausender? Um Tausender. Echt? Für eine Lampe? Hat einen gigantischen Lithium-Akku, hält ewig, macht den ganzen Fußballplatz damit ausleuchten. Ja. Haben die mit den Norwegern zusammen, mit der Polizei entwickelt. Super robustes Teil, kann ich jedem empfehlen. So, du hast Leder? Ich habe Leder, ja, wegen den Hunden. Ja, stimmt, macht Sinn. Weil die natürlich nicht dürfen, aber hier und da halt doch mal da oben sitzen, wenn sie hier drin sind. Da passiert nichts. Die haben wir noch nie da drauf gemacht. Ja. Nein. Und wie gesagt, Leder kann man ja abwischen, das entsprechend pflegt. So, jetzt zeige ich mal was. Jungs, so muss ein Ofen aussehen. So ist ein Ofen. Wir kochen gerne. Hier kommt auch mal meine Feuerpfanne drauf. Was ist das? Ja, natürlich jetzt nicht da. Ist gerade
Zu Hause, da habe ich sie mitgenommen, Gusseisenpfanne. Feuerpfanne, die man normalerweise draußen hinstellt. So, auf mehrere. Die aber auf dem Gas genauso funktioniert. Diese schweren Gusseisenpfannen kann man super Steg mitmachen. So. Was mir noch ganz wichtig ist. Nee. Das ist eine Siebträger-Kaffeemaschine. Espressomaschine. Ja, ich habe genau dieselbe. Genau die habe ich auch. Nix. Ja, ich habe eine etwas kleinere. Die gibt es noch einen Ticken. Oder nee, ich habe genau die gleiche. Wenn man 230 Volt hat und die schön eingebaut ist, gibt einen super Espresso. Und das liebe ich. So, du hast noch 3%. So, wir tauschen mal gerade die Plätze. Komm mal raus da. Dann kann ich das Fahrzeug mal aus einem anderen Blickwinkel filmen. Denn also im Prinzip ist es ein EX420, adaptiert auf unsere speziellen Bedürfnisse und zusätzlich natürlich auch Testfahrzeug für diverse Szenarien. Also was mir gut gefällt ist, dass hier mal das nicht so leer ist, sondern dass ein bisschen was drin ist. Das Auto hat Patina, das heißt der Dometic Herd ist wirklich toll, sieht auch toll aus. Also und ist benutzt, ist auch nicht benutzt. Sehr sauber. Nee, das ist alles in Ordnung. Ja. Das heißt, du lebst hier in dem Auto, es wird benutzt. Ja. Die Wasserhähne, das kenne ich schon. Richtig. Getrennt. Mit dem Filtersystem, du hast gefragt wegen dem Filtersystem. Die sitzen. Warte, ich guck. Ja. Hier sitzt der Filter für innen. Stefan Veit. Das sind die Filter, okay. Ja. So, und das ist dann trinkbar. Dann ist Trinkwasser doppelt gefiltert, sprich über den Filter in den Hauptwassertank, Frischwassertank und dann nochmal gefiltert. Und dann haben wir Trinkwasser, auch wenn es aus dem Fluss ist. So, dann Bad. Bad. Hier ist nichts Besonderes, das kennst du schon. Ja. Aber auch hier, das habt ihr erprobt. Ist seit 2017 im Einsatz. Du riechst nichts. Also, nee, gar nichts. Ich nehme an, da ist auch was drin, oder? Da ist was drin. Wollen wir jetzt nicht zeigen, aber da vorne ist dann das Handtuch, was da hängt. Also alles zweckmäßig. Du lebst ja in diesen Autos nicht ohne Grund, sondern auch viele Entwickler nehmen die Autos ja schon mal mit. Ja. Ich weiß, der Carsten hat mal zum Beispiel den großen Unimog mal mitgenommen auf eine Messe, hat er mir erzählt, und ist da unterwegs. Das ist auch eine ganz, ganz wichtige Erfahrung, dass man das, was man verkauft, beziehungsweise in meinem Fall, was man entwickelt, auch wirklich nutzt. Prima. Der Kleiderschrank? Ja. Das ist die Klimaanlage hier oben? Das ist Klimaanlage, genau. Genau, Staukasten. Gut, die würde auch mal während der Fahrt gehen, nehme ich an. Die Klimaanlage läuft während der Fahrt. Läuft während der Fahrt. So, und da hast du einen Kleiderschrank hängend. Ja. Du hast einen Dyson. Ja, selbstverständlich. So habe ich auch. Ja. Macht absolut Sinn. Sehr praktisch. Und ganz viel Hundesachen, Gummihandschuhe. Und das da, Gummihandschuhe. Ja. Noch von den Notfallmedizinkursen. Gut, und das Hundefutter, genau das habe ich auch übrigens. Genau, zeig mal gerade dein Hundefutter. Machen wir mal ein bisschen Werbung. Nimm's mal raus. Von Platinum. Von Platinum. Genau, das habe ich übrigens auch. Ja. Bloß blöd, ist halt ziemlich teuer, und wenn die Hunde das mal hatten, dann wollen sie nichts mehr anderes. Das ist, ja, die mäkeln ganz gerne rum, gell? So ist es. Ja. Komm, wir gehen mal raus. Wir haben noch 1%. Gut, dann nutzen wir das. Das ist übrigens, habe ich übrigens noch nie gemacht beim Stefan, aber ich habe vorher schon gesagt, wir haben 20%, das limitiert die Aufnahmezeit. 28 Minuten, was habe ich zu dir gesagt? Wie lange hält's? Ja, kommt hin, oder? 30 Minuten. Aber das geht so schnell. Das heißt, wenn du was zeigst, wichtig ist, wir multiplizieren ja die Gespräche nach außen. Was ich gelernt habe, ist Bayernluft. Da will ich mich direkt mal erkundigen. Das ist übrigens, gibt es auch für Häuser mit Ziehen und Drücken, sogar mit Funksteuerung untereinander, links und rechts. Da sind auch Sensoren drin. Ich kann also auslesen, wie viel Feuchtigkeit rausgenommen wurde und die Temperaturen. So, das heißt, du hast permanent Frischluft in dem Auto, aber ohne Wärmeverlust. Genau, also mit geringem Wärmeverlust, über einen Wärmetauscher. Über einen Wärmetauscher. Und nimmt auch Feuchtigkeit raus. Sag mal, was ich immer fragen wollte, last but not least, dieses kleine silberne Teil da unter der Markise, was ist das? Umfeldbeleuchtung, Notbeleuchtung. Das ist eine Lampe. Ich habe gedacht, das wäre irgendwie, mach mal aus, das ist echt hell und es ist Tag. Die Beleuchtung macht außenrum und vorne gleichzeitig an. Das ist diese Panikbeleuchtung. Und die ist ultra hell. Du kannst selbst tagsüber nicht. Ich habe jetzt gerade ein Dankeschön. Entschuldigung. Hättest ja sagen können. Ist echt hell, oder? Ist echt hell. Gut, es geht nach ein paar Jahren weg. So, komm, wir zeigen es einmal von der Seite. Also richtig tolles Auto. Was wird der kosten? Jetzt neu? Also neu liegt er mit dieser Vollstausstattung über 300.000. Ja. Gut, ist aber eine Wertanlage, muss man sagen. Wertanlage, verlieren kaum an Wert. Gesagt, wir machen jetzt einen LKW für uns im frühen Herbst. Das heißt, zum Jahreswechsel werden wir den dann abgeben. Hat der Steuer? Ist ein Firmenfahrzeug.
Gut, das heißt, er hat Mehrwertsteuer ausweisbar. Mehrwertsteuer ausweisbar und wenn wir brutto irgendwas um die 300 noch erzielen, dann ist das gut so. Ich habe eine gute Nachricht. Guck mal hier auf den Akku. Siehst du? Ja? Ja, er ist leer. Er ist leer. Tschüss Stefan, war nett. Tschüss Sven. Heute 3. März 2021. Wir sind in Oberframmann, 20 Kilometer südöstlich von München. Gewerbegebiet Eich. Oberframmann. Ihr habt uns toll empfangen, habt mir sogar eine Pizza spendiert heute. Und ich danke dir herzlich. Tschüss. Tschüss.